Guten Morgen. Peter in Frankfurt, der hier morgens beim Sonnenaufgang meist dabei ist, hat mir vor gut 3 Wochen ein Gedicht von Mascha Kelecko geschickt, als er gemerkt hat, dass ich ein bisschen niedergeschlagen war. Das Gedicht ist ein richtiger Stimmungsaufheller. Es heißt sozusagen grundlos vergnügt und es kommen darin die verschiedenen Wetterlagen vor, von Sonne bis Schnee und Hagel. Das passt zum April. Der macht, was er will, und ich finde immer beruhigend, wenn Monate das tun, was sie sollen. Sozusagen grundlos vergnügt. Ich freue mich, dass am Himmel Wolken ziehen und dass es regnet, friert, hagelt, schneit. Ich freue mich auch zur grünen Jahreszeit, wenn Hecken, Rosen und Holunder blühen, dass Amseln flöten und das Immen summen, dass Mücken stechen und das Brummer brummen, dass rote Luftballons ins Blaue steigen, dass Spatzen schwatzen und dass Fische schweigen. Ich freue mich, dass der Mond am Himmel steht und dass die Sonne täglich neu aufgeht. Dass Herbst dem Sommer folgt und Lenz dem Winter gefällt mir wohl, da steckt ein Sinn dahinter, wenn auch die 9-mal Klugen ihn nicht sehen, man kann nicht alles mit dem Kopf verstehen. Ich freue mich, das ist des Lebens Sinn. Ich freue mich vor allem, dass ich bin. In mir ist alles aufgeräumt und heiter, die Diele blitzt, das Feuer ist geschürt, an solchem Tag erklettert man die Leiter, die von der Erde in den Himmel führt. Da kann der Mensch, wie es ihm vorgeschrieben, weil er sich selber liebt, den Nächsten lieben. Ich freue mich, dass ich mich an das Schöne und an das Wunder niemals ganz gewöhne, dass alles so erstaunlich bleibt und neu. Ich freue mich, dass ich mich freue. Und ich freue mich, dass ich dieses Gedicht halbwegs unfallfrei gesprochen habe. Seid behütet und hier kommt die Sonne für euch.